Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkelt und ruhig fließt ihr rein. Der Gipfel des Berges funkelt im armen Sonnenschein. Die schönste Jungfrau sitzt dort oben wunderbar. Ihr goldes Geschmeide blitzet, sie kämpft ihr goldes Haar. Sie kämpft es mit goldenen Klammern und singt ein Lied dabei. Was hat eine wundersame, gewaltige Melodie. Den Schiffer im kleinen Schiffe ergreift es mit wildem Weh. Ihr schaut sich die Welsenriffe, ihr schaut nur ihn auf in die Höhe. Ich glaube, die Wellen verschlingen am Ende. Der Gipfel des Berges erlattet. 기도ost. impulse tear